sind wir schon bei einer Woche um Krieg auf europäischem Boden. Den militärischen Angriff gegen die Ukraine haben wir verurteilt. Als Antwort auf diese Situation hat NATO präventiv und dissuasiv Maßnahmen geholt, die DDR unterstützt. Die EU und viele Staaten, auch Lützeburg, haben sich auf bilateralem Niveau solidarisch gewiesen und eine Reihe von Hilfsmaßnahmen für die Ukraine dezidiert. DDR begrüßt ausdrücklich all humanitär und ökonomisch Hilfe, die den Leuten an den Konfliktregionen zugutekommt. Sie ist auch bereit, wie sie es angekündigt hat, für Leute aus der Ukraine zu Lützeburg Schutz zu bieten, solange sie die brauchen. DDR denkt, dass als Hilfe soll sehr generös und unbürokratisch sein. Wir bedauern an dem Zusammenhang, dass das Projekt von einem Militärspital noch nicht vorgekommen ist. So ein Spital hätte auch wertvolle Dinge leisten. DDR unterstützt die Lieferung von nicht tödlichem militärischen Material und die Ukraine. Über die Lieferung von Waffen wird die Chamber informiert, aber nicht konsultiert. Herr Präsident, wir begrüßen, dass Russland und die Ukraine mit Verhandlungen über Waffenstillstand angefangen haben. Und wir hoffen, dass das Gespräch zu sehr positive Resultaten kommen. Am Fall, wo wir zu der Umsetzung von einem Waffenstillstand könnte konstruktiv beitragen, zum Beispiel durch Friedenstruppen, sollten wir das machen. Auch sollten wir alles machen, für den Friedensvertrag zwischen der Ukraine und Russland zu begünstigen. An Zeiten, wo Kriegsstimmung und massiver Propaganda, ist es schwer, ruhig zu argumentieren und moderiert zu bleiben. DDR probiert das trotzdem. Lasst mich übrigens betonen, dass wir die Ukraine engagiert unterstützen, aber dass Lützeburg nicht am Krieg gegen Russland ist. Es gibt keinen Kriegszustand, es gibt keine Kriegserklärung. Aber wir sollten auch nicht den Eindruck geben. Auch wenn wir den Angriff auf die Ukraine klar verurteilen, sollten wir aber nicht aus den Augen verlieren, dass eine europäische Friedensordnung nicht mehr mit Russland und nicht gegen Russland möglich ist. Wir sollten bei den Sanktionen, du wennst ob manst, 4 Kriterien immer am Auge behalten. Den ersten ist, Dinge sie dem Ziel, für am aktuellen Konflikt Frieden zu begünstigen oder einer anderen Agenda. DDR unterstützt Sanktionen, die am direkten Kontext zum Konflikt an der Ukraine friedensstiftenden Sinn machen. Den zweiten Kriterium ist, sind Konditionen klar festgelegt, in welchen Konditionen die Sanktionen ist abgehoben gehen. DDR will nicht an eine Situation von ewigen Sanktionen geraten, just weil das kennt am strategischen oder ökonomischen Interesse von anderen Staaten leihen. Wir teilen den europäischen Kontinent mit der Ukraine und mit Russland, und wir brauchen wenigstens eine Politik mit Amos und Verstand. Den dritten Kriterium ist den, dass Sanktionen nicht dafür gehen, als eigene Werte verstoßen. Zu denen gehören Meinungsvielfalt und Meinungspluralismus. DDR ist gegen Zensur und du willst auch gegen für Medien zu verbieten. So ein Demarche als ein gefährlicher Präzedenzfall an einer freiheitlichen Demokratie. Wenn wir aufhängen, Medien zu verbieten, wo hält das ab? Verteidigen wir dann nicht mehr ein Gesellschaftsmodell, dem seine zentrale Idee Freiheit ist? Der vierte Kriterium ist, Sanktionen dürfen die Situation nicht verschlimmern. Zum Beispiel dadurch, dass Russland sich für lange Zeit strategische Partner gegen heraussuchen, die auf viele Bereiche andere Werte vertreten wie wir. Herr Präsident Zelensky hat eine sehr Memberschaft von der Ukraine an der EU an das Gespräch gebracht. Da der denkt, dass die Ukraine prinzipiell keine Member gehen, weil sie die Kopenhagener Kriterien all erfüllt. Wir wollen die Ukraine auf dem Weg unterstützen, aber wir wollen auch keine Naivität. Die Zustände an der Ukraine, auch schon vor dem Konflikt, waren und sind nicht rechtsstaatlich. Die Menschenrechtssituation war schlecht, Strukturen wie den Azov-Bataillon absolut intolerabel. Auch muss die Ukraine all Garantien für ihre Minoritäten geben, inklusive der russophoner Minorität. Es ist bedauerlich, dass die Minsker Akkorde nie umgesetzt wurden, was ja bekanntlich eng von den Konfliktursachen ist. Das rechtfertigt sicher kein Krieg, mit der EU, der auch keine ungelösten Probleme importieren. Den ersten Kopenhagener Kriterium, die politischen, ist diese: institutionelle Stabilität, demokratisch und rechtsstaatliche Ordnung, Respekt für die Menschenrechte, Schutz und Respekt für die Minoritäten, das erwarten wir auch von der Ukraine. Herr Präsident, nach Wort zu der europäischen Armee, die Orelone zu verschiedenen Leuten vorgeschlagen wird.
Da der aus der Korps für Zusammenarbeit zwischen den europäischen Armeeien zu verstärken und Equipementer zu harmonisieren. Wir wollen aber keine gemeinsame Armee, aber wir wollen die komplette Kontrolle über als eigene Bausen- und Sicherheitspolitik, soweit wir das als Kleinland können, behalten. Ein Verzicht auf die Stimmigkeit an der EU, an denen Frauen, können wir uns, du wennst nicht auf froh. Ich so nicht, merci. Merci vielmals, Herr Kapteiser.